willkommen an diesem Samstagabend in der Weinbergkirche und ein herzliches Grüß Gott auch den Zusehern, die den Gottesdienst im Internet am Sonntag um 10 Uhr verfolgen können. Feiern Sie mit uns, singen Sie mit uns und beten Sie mit uns. So beginnen wir den Gottesdienst im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es ist der 6. Sonntag nach Ostern. Er hat den Namen Exaudi. Und Exaudi steht für höre. Dieser Spruch ist aus dem Psalm entnommen, in dem es heißt: Höre, Herr, meine Stimme, wenn ich rufe. Sei mir gnädig und antworte mir. Das ist der Sonntag zwischen Christi Himmelfahrt und Pfingsten. Wie muss es der Urgemeinde gegangen sein? Jesus, der Wiederauferstandene, der Führer, der Lehrer, der Prediger, der Tröster, er ist in den Himmel aufgefahren. Und der versprochene Geist hat sein Wirken noch nicht entfalten können. Geblieben ist ein unbändiges Gottvertrauen und eine feste Beziehung zu Gott. Und um diese Gottesbeziehung geht es in diesem Gottesdienst. Im Wochenspruch wird das Pfingstereignis schon ein bisschen vorweggenommen. Da heißt es im Johannesevangelium: Christus spricht: Wenn ich erhöht werde von der Erde, so will ich alle zu mir ziehen. Die Gnade unseres Herrn Jesu Christi und die Liebe Gottes und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Und mit deinem Geist. Und zu Beginn singen wir von dem Liedblatt das Lied Auf, den Herrn zu loben. Die Strophen 1 bis 3. Oh
Wir beten nun gemeinsam diesen Psalm 27 und wir machen es so, weil das Gleichgewicht zwischen Männern und Frauen heute nicht so ausgeglichen ist wie sonst, betet den ersten Teil die rechte Hälfte und den zweiten dann die linke, den eingerückten Textteil. Der Herr ist mein Licht und mein Heil. Vor wem sollte ich mich fürchten? Der Herr ist meines Lebens Kraft. Vor wem sollte mir grauen? Eines bitte ich vom Herrn, das hätte ich gerne, dass ich im Hause des Herrn bleiben könnte, mein Leben lang. Zu schauen, die schönen Gottesdienste des Herrn und seinen Tempel zu betrachten. Denn er denkt nicht in seiner Hütte zur bösen Zeit. Er bringt mich zum Schutz seines Zeltes und erhört mich auf einem Felsen. Herr, höre meine Stimme, wenn ich rufe. Sei mir gnädig und erhöre mich. Mein Herz hält mir vor dein Wort. Ihr sollt mein Antlitz suchen. Darum suche ich auch, Herr, dein Antlitz. Verbirg dein Antlitz nicht vor mir. Verstoße nicht im Zorn deinen Knecht. Denn du bist meine Hilfe. Verlass mich nicht und tu die Hand nicht ab von mir. Gott, mein Herr. Denn mein Vater und meine Mutter verlassen mich. Aber der Herr nimmt mich auf. Ich glaube aber doch, dass ich sehen werde die Güte des Herrn im Lande der Lebendigen. Harre des Herrn, sei getrost und unverzagt. Harre den Herrn. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Herr, unser Gott, in deinen Worten zeigst du uns deine Liebe, die allen Menschen gilt. Wir bitten dich um deinen Heiligen Geist, den du uns verheißen hast. Stärke und tröste uns durch ihn in den Anfechtungen, in die wir geraten. Lass uns durch deinen Geist innerlich erneuert werden, dass wir zur rechten Erkenntnis der Wahrheit gelangen. Gib uns achtsame Sinne und lass uns die Welt um uns herum mit den Augen der Liebe betrachten. Herr, erbarme dich. Ewiger Gott, du regierst in Weisheit und Güte. Sende uns deinen Geist und lenke uns nach deinem Willen, dass wir dir mit aufrichtigem Herzen dienen, durch unseren Herrn Jesus Christus, deinen Sohn, der mit dir und dem Heiligen Geist lebt und regiert, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Ehre sei Gott in der Höhe. Gott im Himmel und auf Erden. Dein Licht erleuchtet uns, dein Wort dringt in unser Herz. So schickst du uns deinen Heiligen Geist, der uns leitet. Sei du bei uns,
damit wir bei dir sein können, heute und alle Zeit. Amen. Die Lesung steht im Johannesevangelium im 16. Kapitel, die Verse 5 bis 15. Jesus sprach zu seinen Jüngern: Jetzt gehe ich hin zu dem, der mich gesandt hat. Und niemand von euch fragt mich, wo gehst du hin? Doch weil ich dies zu euch geredet habe, ist euer Herz voll Trauer. Aber ich sage euch die Wahrheit, es ist gut für euch, dass ich weggehe. Denn wenn ich nicht weggehe, kommt der Tröster nicht zu euch. Wenn ich aber gehe, werde ich ihn zu euch senden. Und wenn er kommt, wird er der Welt die Augen auftun über die Sünde und über die Gerechtigkeit und über das Gericht. Über die Sünde, dass sie nicht an mich glauben. Über die Gerechtigkeit, dass ich zum Vater gehe und ihr mich hinfort nicht seht. Über das Gericht, dass der Fürst dieser Welt gerichtet ist. Ich habe euch noch viel zu sagen, aber ihr könnt es jetzt nicht ertragen. Wenn aber jener kommt, der Geist der Wahrheit, wird er euch in aller Wahrheit leiten. Denn er wird nicht aus sich selber reden, sondern was er hören wird, das wird er reden. Und was zukünftig ist, wird er euch verkündigen. Er wird mich verherrlichen, denn von dem Meinen wird es nehmen und euch verkündigen. Alles, was der Vater hat, das ist mein. Darum habe ich gesagt, er nimmt es von dem Meinen und wird es euch verkündigen. Herr, dein Wort ist meines Fußes Leuchte und ein Licht auf unseren Wegen. Halleluja. In der Hoffnung auf den Heiligen Geist und als Bekenntnis unserer Bereitschaft wollen wir gemeinsam unseren christlichen Glauben bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen von dem Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige christliche Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wir singen jetzt die erste und zweite Strophe von dem Lied Was mein Gott will.
Friede von Gott, unserem Vater, dem Heiligen Geist und unserem Herrn und Bruder Jesus Christus. Liebe Gemeinde, ein etwa 7-jähriger Bub hat sich beim Spielen am Spielplatz in seine neue Hose ein Loch gerissen. Zu Hause sagt er kein Sterbenswörtchen. Er hat sich nicht getraut. Und als er am Abend zu Bette ging, hat er die Hose unter dem Bett versteckt und im Abendgebet den lieben Gott um ein Wunder gebeten. Und am nächsten Morgen hat er die Hose hervorgeholt und das Loch war geflickt. Die Mutter hat es am Abend noch entdeckt, das Malheur behoben und die Hose wieder zurückgelegt. Und als er noch ganz verdattert vor seiner geflickten Hose stand, ging die Tür auf, die Mutter kam herein und hat ihn umarmt. Er war erleichtert und beide waren glücklich. Alles hat sie wieder gut gemacht. Gott macht alles wieder gut. Das ist die Botschaft, die wir verkündigen dürfen. Gott liebt mich, trotz meiner verschlissenen Kleider, trotz meines bangen Herzens. Gott ist wie eine Mutter, die mich auch dann noch liebt, wenn ich wieder einmal versagt habe. Es geht beim Christsein nicht nur um Moral und gottgefälliges Leben. Das mag vielleicht überraschend sein, aber worum geht es dann? Es geht beim Christsein um Vertrauen und Liebe und Beziehung. Um unsere Beziehung zu Gott und Gottes Liebe zu uns. Gottes grenzenlose Liebe, die nicht aufhört, mit uns immer wieder neu anzufangen. Der heutige Predigttext steht im Buch Jeremia, diesem großen Propheten, der noch die Zerstörung des Tempels in Jerusalem erleben musste. Und hören wir, was im ersten Kapitel in den Versen 31 bis 34 geschrieben steht. Siehe, es kommt die Zeit, spricht der Herr, da will ich mit dem Hause Israel und mit dem Hause Juda einen neuen Bund schließen. Nicht wie der Bund gewesen ist, den ich mit ihren Vätern schloss, als ich sie bei der Hand nahm, um sie aus Ägyptenland zu führen. Mein Bund, den sie gebrochen haben, obgleich ich ihr Herr war, spricht der Herr. Sondern das soll der Bund sein, den ich mit dem Hause Israel schließen will nach dieser Zeit, spricht der Herr. Ich will mein Gesetz in ihr Herz geben und in ihren Sinn schreiben, und sie sollen mein Volk sein, und ich will ihr Gott sein. Und es wird keiner den anderen, noch ein Bruder den anderen lehren und sagen, erkenne den Herrn, denn sie sollen mich alle erkennen, beide, klein und groß, spricht der Herr. Denn ich will ihnen ihre Missetat vergeben und ihrer Sünde nimmermehr gedenken. Gott segne unser Reden und Hören durch den Heiligen Geist. Amen. Jeremia, der Prophet, nennt das den Bund. Den Bund Gottes mit seinen Menschen. Doch was der Prophet zuerst sagt, ist kernig. Was Gott über den Propheten Jeremia auszurichten hat, ist wenig schmeichelhaft. Gott stellt nämlich den Menschen keine guten Noten aus. Schonungslos deckt er das Versagen auf, indem er sagt,
sie haben den Bund nicht eingehalten, den Bund, den ich damals mit ihren Vätern geschlossen habe, als ich sie bei der Hand nahm und aus Ägyptenland geführt habe. Noch drastischere Worte gebraucht Jeremia einige Verse später als in unserem Predigttext heute vorgesehen, aber es ist so treffend. Jeremia sagt, wie ein Mensch seine Hautfarbe nicht wechseln kann, so haftet die Schuld an ihm. Sich von Schuld reinwaschen, wie es schon Pontius Pilatus versucht hat, das kann man selbst nicht. Aber Gott kann. Er sagt, siehe, es kommt die Zeit, da will ich mit dem Haus Israel und dem Haus Juda einen neuen Bund schließen. Gott kann und Gott will einen neuen Anfang. Den ersten Bund schloss Gott mit Noah nach der Sintflut, als Gott zusagte, die Menschheit nicht mehr vernichten zu wollen. Den zweiten Bund schloss Gott mit Moses. Die Israeliten waren jetzt schon 3 Monate in der Wüste unterwegs, seitdem sie Ägypten verlassen haben, aus Ägypten entflohen sind. Und Gott schloss mit Moses am Berg Sinai einen neuen Bund. Und als Moses vom Berg herunterkam, was musste er sehen? Die Israeliten tanzten um das goldene Kalb und huldigten dem Gott Baal. Voll Zorn schmiss Moses die Gesetzestafeln auf den Boden. Die brachen in 2. Der neue Bund mit Gott, ein einziger Scherbenhaufen. Das Gottvertrauen dahin. Aber Gott ließ verzeihend neue Bundestafeln fertigen. Alter Bund, ein neuer Bund. Man fragt sich, war der alte Bund nicht gut genug? Musste man nachbessern, über die 10 Gebote vielleicht präzisieren? Diese Geschichte ist im 2. Buch Moses nachzulesen und im Grunde genommen, ich habe es bei der Vorbereitung zur Predigt getan, eine sehr spannende Geschichte. Wirklich lesens- und empfehlenswert. Aber wird jetzt der neue Bund besser gehalten? Die Antwort auf diese Frage gibt uns viele Geschichten aus der Bibel. Und dabei geht es immer wieder um unsere Beziehung zu Gott, die Beziehung der Menschen zu Gott. Es geht an unsere Wurzeln mit Gott. Und wie ist das mit unserer Beziehung zu Gott? Diese Beziehung wurde und wird immer nur von Menschen in Frage gestellt, bis hin zur Verleugnung. Und was tut Gott? Er verzeiht und erneuert immer wieder den Bund. Jeremia spürt, wie die Israeliten in dieser für sie damals schwierigen und bedrohlichen Zeit immer mehr von Gott abgerückt sind. Immer mehr die Beziehung zu Gott verloren haben. Und Gott spricht durch ihn, diesen großen Propheten. Jeremia will gläubige Menschen haben. Es geht ihm um Gottes Volk. Und es geht ihm um das Vertrauen in Gott in dieser schweren Zeit. Und wessen Herz war nicht schon einmal schwer? Und wer hat in dieser Zeit nicht manchmal leise Zweifel gehegt? Es kann jeden
und jede von uns treffen. Ein Beispiel aus unserer Zeit. In einem Tagebucheintrag war einmal Folgendes zu lesen. In meinem Inneren ist es eiskalt, leer, kein Glaube, keine Liebe, kein Eifer. Wissen Sie, wer das aufgeschrieben hat? Mutter Teresa. Diese grundgütige und tiefgläubige Frau, die so vielen Menschen in Indien geholfen hat, hatte einmal so eine schwere Glaubenskrise durchmachen müssen. Und weiter schrieb sie, der Himmel bedeutet mir nichts mehr. Wenn es dich gibt, Gott, verzeih mir bitte. Und ich glaube, das heißt, ich bin mir sicher, Gott hat ihr verziehen. Jeremia wird nicht müde, von der Treue Gottes zu erzählen, von seiner Barmherzigkeit. Doch es sollte noch über 600 Jahre dauern, bis Gott wieder einen neuen Bund geschlossen hat. Und diesmal galt der Bund nicht nur den Israeliten, nein, sondern er galt der ganzen Menschheit. Der neue Bund geschlossen mit Gott, mit uns Menschen, durch seinen Sohn Jesus Christus. Wenn wir Abendmahl feiern, erfahren wir jedes Mal auf Neue. Da heißt es, dieser Kelch ist der neue Bund in meinem Blut, das für euch vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Erinnern wir uns auch an das Gleichnis vom verlorenen Sohn. Wie der Vater seinem Sohn entgegenläuft, wie er den verlorenen herzt und umarmt und ihn aufwartet, so als wäre gar nichts geschehen. Nein, gerade weil es geschehen ist. Dieses Gleichnis sagt so viel über Gott aus. Über die Freiheit, die er uns Menschen lässt, aber auch über seine Sehnsucht, wie er auf uns wartet, über seine Barmherzigkeit mit uns, der uns entgegenläuft und in die Arme schließt. Dass eine Mutter Teresa wieder glauben konnte und ich und du und wir alle gemeinsam, das macht Gott. Das ist nun Gottes Sache geworden. Und dafür setzt Gott auch alles ein. Dafür kommt er uns mit seinem Sohn Jesus Christus entgegen. Für diesen neuen Bund sorgt er durch Jesus Christus selbst. Das Wort vom alten und vom neuen Bund, wie das Jeremia formuliert, ist hart und auch ein schönes Prophetenwort. Hart, weil es so schonungslos die menschlichen Schwächen aufdeckt. Schön und besonders schön ist es, weil es so aufbauend ist, auf Hoffnung, Glauben. Der Sinn strotzt von Zuversicht. Wir haben das vorher gelesen, da hieß es, sondern sie sollen mich alle erkennen, beide klein und groß, spricht der Herr. Denn ich will ihnen ihre Missetat vergeben und ihrer Sünden nimmermehr gedenken. Das ist der neue Bund. Luther sagt einmal, das Leben ist nicht fromm sein, sondern ein fromm werden. Ist nicht Gesundheit, sondern gesund werden. Ist nicht ein Sein, sondern ein Werden, ist nicht eine Ruhe, sondern eine ständige Übung. Gott ist wie ein Vater. Gott ist wie eine Mutter, die das Loch in der Hose längst wieder geflickt hat. Gott ist Liebe. Und wer in der Liebe bleibt, der bleibt in Gott
und Gott in uns. Amen. Wir singen nun die 4. Strophe des Liedes Was mein Gott will. Herr Jesus Christus, du hörst, wenn wir zu dir rufen. Deinen Geist versprichst du uns, damit wir nicht allein bleiben. Wir bitten dich, dass dein Geist unseren schwachen Glauben stärkt, dass wir im Vertrauen auf dich leben. Halte uns, dass wir nicht fallen, wo wir stolpern und fehlen. Da hilf uns wieder auf durch deine Liebe und Gnade. Sei besonders denen nahe, die dich verloren haben, die ein schweres Herz und eine leere Seele haben. Wir beten für Menschen, die krank sind und deine Nähe suchen. Für einsame Menschen und Sterbende. Höre ihr Seufzen und verlasse sie nicht. Stärke ihre Zuversicht. Höre auf das Seufzen deiner Welt, wo Schwache unter die Räder kommen und Menschlichkeit auf der Strecke bleibt. Wo die Gier nach Geld den Takt angibt und Solidarität zum Fremdwort geworden ist. Gib uns den Mut und die Kraft, dass wir nicht stumm bleiben, sondern die Stimme erheben für Menschen, die benachteiligt werden. Und in Stille tragen wir dir vor, was uns noch betrifft. Und im Vertrauen auf Gottes Liebe und Barmherzigkeit beten wir, wie es uns Jesus Christus begehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unsere Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Und zu guter Letzt singen wir zum Schlusslied: Wie lieblich
ist der Mai, wenngleich es auch zurzeit ein bisschen wechselhaft ist. Wenn ich erhöht werde von der Erde, will ich alle zu mir ziehen. So heißt es in dem Wochenspruch, in der Erwartung des Pfingstfestes. Und so gehen wir jetzt nun hin mit dem Segen Gottes. Und der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden.